So, weil ihr alle geweint habt, sind wir heute wieder hier beim Aldi in Deutschland und jetzt vergleichen wir nicht Bio Poulet mit nicht Bio Poulet in der Schweiz im Aldi. So, also schauen wir jetzt nicht Bio. Hier haben wir 600 Gramm Hähnchenbrustfilet für 5 Franken, 5,99 Euro. 5,99 Euro für das Hähnchenbrustfilet. Da haben wir noch das normale Hähnchenminutenschnitzel. Ah, ja, Hähnchenminutenschnitzel 400 Gramm, 4,49. Schauen wir, wie das da schon. Schauen wir das ganze Wasser. Das ist doch nicht die gleiche Qualität. Kannst du mir sagen, was du willst, Gottverdammt nochmal. Ja? Nein, schau mal die Sauordnung da drin. Zum Kotzen. So, komm, jetzt gehen wir schauen, wie es im Aldi Schweiz aussieht. Komm. Dann wir mal schauen miteinander. Es sieht wirklich anders aus da drinnen. Schau mal, es sieht wirklich. Schau dir das mal an. Nein, das sind Welten, meine Freunde, das sind Welten. Also, da hätten wir die Pouletbrust in der Schweiz, 6,89 Franken. Und wie ihr seht, ist sowieso alles leer gekauft. Bei uns könnte es ja 20 Steine kosten, das interessiert uns nicht, denn wir haben genug Geld. Schönen Abend.